Der Ruf der Freiheit. Lebe so, wie du dich wohlfühlst. Arbeite an deinen Zielen. Erfülle dir deine Wünsche. Sorge dafür, dass du gesund bleibst. Höre auf dein Herz und lass dein Leben nicht von anderen bestimmen. Sei glücklich, denn du lebst nur einmal. Lebe so, als wäre es dein letzter Tag. Denk positiv und lass die Sonne in dein Herz. Vergeude dein Leben nicht mit unwichtigen Dingen oder Menschen. Nutze dein Leben, mach was Sinnvolles für dich oder andere, du hast nur ein Leben.